Lieber Gott, meine große Schwester, die ist wunderschön anzusehen und nach Gebrauch von Lilien mich duftet sie lieblich. Lieber Gott, ich will ein Hund sein, aber meine große Schwester, die muss raus aus dem Laden, sonst ist sie eines Tages aus dem Leben abmarschiert und du staunst dann, dass in deiner großen Herde wieder ein Schäfchen weniger ist. So ein schönes Schäfchen, so ein frommes Schäfchen. Lieber Gott, wirf ein Auge auf Martha. Amen. Lieber Gott, bei der Quäkerspeisung ist gestern ein kleiner Junge ohnmächtig hingefallen. Blaue Augen hatte und blondes Haar und er müsste eigentlich von rechts wegen, ohne dir vorzugreifen, eine doppelte Portion Quäker kriegen. Aber du kannst ja schließlich nicht überall wissend gegenwärtig sein. Darum bitte ich dich recht schön, bei der nächsten Quäkerspeisung setz dem schwarzen Fräulein mit der Suppenkelle einen Floh aufs Handgelenk, dass sie beim Verteilen einen Zucker kriegt. Und die ganze Suppe in den Jungen seinen Teller gibt. Lieber Gott, von mir will ich schweigen, denn wenn die Sonne scheint, scheint sie durch mich durch. Lieber Gott, wenn du zu uns beten würdest, dass die Menschen was für dich tun sollen, da wärst du schön aufgeschmissen. Gibt es dich denn eigentlich wirklich? Und hast du auch gut zugehört? Ah.